Das ist er, Dennis Kohlruss, stärkster Mann Deutschlands. 36 Jahre alt, 170 Kilogramm schwer. Der Weg zum Titel steinig. Nach dem 130 Kilo Felsblock kommt ein noch schwereres Fass dran. In insgesamt 7 Disziplinen müssen die Teilnehmer beim Strongman antreten, eine härter als die andere. Auch er wollte unbedingt Deutschlands stärkster Mann sein, Patrick Eibl aus Nordrhein-Westfalen. Er gab alles, am Ende Platz 2. Zwischendrin nochmal eben ein 250 Kilogramm schweres Stahlrohr wie ein Maibaum aufgerichtet. Ein Klacks für den Champion. Doch bei aller Härte im Wettkampf, das Menschliche kommt nie zu kurz. Jeder, der stark ist, weiß, was man dafür tun muss, wie viel Entbehrung, wie viel Arbeit man reinstecken muss. Und deswegen sind wir auf so einem Gentleman-Level und gehen ordentlich miteinander um. Die Strongman-Meisterschaften, eine Show für das Publikum, aber eben auch nicht ganz ungefährlich. Tobias Schönfelder aus Langenhagen knickt unter einem 150 Kilo schweren Sandsack weg. Zu viel für seine Knie, der Wettkampf in Rastatt für ihn zu Ende. Die Arena verlässt er trotzdem als Held. Das sind Sachen, die man einfach nicht im Fitnessstudio machen kann. Das sind Leistungen, die kannst du nirgends anders machen, außer im Strongman-Sport. Im Fitnessstudio kannst du irgendwelche Hanteln über den Kopf drücken. Aber einen Stein, der weiß, wie schwer das ist, über den Kopf heben, das kannst du nur hier. Und das ist das Faszinierende. Die eigenen Grenzen ausloten, das ist es, was die Teilnehmer wollen. Aufgeben gehört auch dazu, wenn es denn sein muss. Für die Fans sind die Athleten Vorbilder. Ich finde es halt krass, was für Gewichte die hochheben, weil wir versuchen es auch immer wieder und da fallen uns halt die Arme ab. Aber, liebe Kinder, bitte nicht nachmachen, denn ein Strongman lebt gefährlich, wie hier der Serbe Albin Hasanovic, der es mit einer Betonkugel aufnimmt. Kopf gegen Stein, das geht meist nicht gut aus. Das Publikum gebannt. Inzwischen liegt Lokalmatador Dennis Kohlruss meilenweit vorne. So gehört sich das für den stärksten Mann im Land. Bei den Betonkugeln setzt er sogar noch einen drauf und stemmt als einziger im Feld die fast 200 Kilogramm schwere Kugel. Bin glücklich. War ein langer Tag. War anstrengend und ich hoffe, es hat euch gefallen. Sollten sich einfach viele mal ein Beispiel von nehmen, mehr Sport machen, da wäre die Welt ein besserer Ort. Wow. Der stärkste Mann Deutschlands ist und bleibt Dennis Kohlruss. Im nächsten Jahr sehen wir ihn und seine Mitstreiter wieder beim Strongman in Rastatt.